Lukas Kapitel 22, Verse 1 bis 6. Das Fest der ungesäuerten Brote, das Pascha genannt wird, war nahe. Und die Hohepriester und die Schriftgelehrten suchten nach einer Möglichkeit, Jesus zu beseitigen, denn sie fürchteten sich vor dem Volk. Da fuhr der Satan in Judas, genannt Iskariot, der zu den 12 gehörte. Judas ging zu den Hohepriestern und den Hauptleuten und beriet mit ihnen, wie er Jesus an sie ausliefern könnte. Da freuten sie sich und kamen mit ihm überein, ihm Geld zu geben. Er sagte zu und suchte nach einer günstigen Gelegenheit, ihn an sie auszuliefern, ohne dass das Volk es merkte. Amen. Bible. La fête des pains sans levain, appelée la Pâque, approche. Les chefs des prêtres et les spécialistes de la loi cherchaient les moyens de faire mourir Jésus, car ils redoutaient les réactions du peuple. Or, Satan entra en Judas, surnommé Iscariot, qui faisait partie des 12, et Judas alla s'attendre avec les chefs des prêtres et les chefs des gardes sur la manière de leur livrer. Ils s'en réjouirent et convirent de lui donner de l'argent. Judas accepta et se mit à chercher une occasion favorable pour leur livrer Jésus à l'insu de la foule. Amen. Amen. Ich preise den Herrn, weil er ist Gott und er bleibt Gott. Gott ändert sich. Die Menschen verändern sich. Die Menschen wachsen. Die Menschen sterben. Aber Gott ist nicht älter oder stirbt. Er ist Gott. Halleluja. Amen. Gott ist Gott. Seitdem du geboren bist, er ist immer Gott. Wenn du sterben wirst, wird er auch immer Gott bleiben. Es gibt keinen anderen Gott. Auch die sich als Gott oder sich als Gott benannt haben. Aber das sind keine Götter. Jeder, der sich Gott nennt, gebe ihm die Zeit bis zum Leben. Dann werdet ihr sehen, er war kein Gott. Halleluja. Amen. Mais Jésus-Christ que nous prions. Aber Jesus Christus, Jesus Messias, er ist als Gott geboren und bis heute ist er Gott. Amen. Amen. Die Bibel sagt, Judas, er hatte den Gedanken bekommen, Jesus zu kaufen, weil die Schrift sollte sich an der Zeit des an der Osterzeit sollte der Herr überliefert werden. Jesus sagte es zu seinen Jüngern, aber sie haben nicht so darauf gehört. Sie haben obwohl als die Zeit ankam, sagt die Bibel, ist Judas zu den Schriftgelehrten gegangen und hat mit ihnen gesprochen, wie er Jesus verkaufen kann. Obwohl Jesus auch mit seinem Plan, in diesem Plan er wollte die Welt erretten. Halleluja. Amen. Jesus in seinem Plan, er hatte den Plan, die Welt zu erretten. Und als die Zeit gekommen ist, und in dem Moment ist Judas zu den Schriftgelehrten gegangen, wie er Jesus an die Schriftgelehrten verkaufen kann. Wir nähern uns Ostern. Ostern ist ein Fest für uns Christen. Wir, die meisten Christen, wir verstehen den Sinn des Ostern nicht.
Und vielleicht bereitet sich ein Christ viel mehr vor für das Neujahr als Ah, Ostern. faites pas que ça fête la mission chrétienne. Obwohl Ostern ist eine Feier für uns Christen. Faites pas que ça fête la délivrance. Ostern ist ein Fest der Befreiung. Et ça fête oyo biso tokomaki bana na Nzambe. Das ist ein Fest, wo wir zu Kindern Fête oyo mokili ekomaki bana na Nzambe. ein Fest, wo die Welt zu Kindern Gottes Donc à geworden partir ist. de Pâques, Und seit Ostern, ete bana na Nzambe tokoma obengama bana na Nzambe. seitdem wurden wir zu Kinder Gottes benannt. Pote Yesu fala sacrifier dina ye. Weil Jesus hätte sein Leben Mpona kolongola aufgegeben, lisumu ebandaki kokanga biso kozala bana na Nzambe. um uns von der Sünde zu befreien, um zu Kinder Gottes zu werden. Amen. Donc ntango ekokaki Und als die Zeit gekommen oyo biso war, tofali tokoma bana na wo Nzambe, wir zu Kinder Gottes benannt zidaki wurden, koyokana na basolola sacrificateur hat Judas sich mit den Schriftgelehrten ndenge nini getroffen, akoteka Yesu. wie er Jesus verkaufen Zida konnte. ateka Yesu epai ya bapakanu te. Judas hat Jesus nicht bei den Heiden Ateka Yesu verkauft. epai ya baserviteur de Dieu. Er hat sie bei den Dienern Gottes verkauft. Basacrificateur bango moto bandaki koteya na batemple na Die basynagoge. Schriftgelehrten, die gepredigt haben in den Tempeln und in den Synagogen. Donc Zida akendaki koteka Yesu na synagoge mpe na temple. Also Judas hat Jesus in den Synagogen und im Tempel bapromete ye verkauft. tokopesa yo mbongo. Man hat ihm versprochen, Geld zu geben. Halleluja. Amen. Donc Yesu akufa na église. Also Jesus ist in der Kirche bapakanu gestorben. te bakoma Yesu banini. Nicht die Heiden haben ihn umgebracht, sondern die Gläubiger. Amen, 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 amen. Bandimi bakoma Yesu Masiya. Die Gläubiger haben Jesus Or Messias le temps getötet. est venu. Obwohl die Zeit ist Ntango gekommen, ekokaki. die Zeit ist Po te gekommen, Nzambe abikisa biso. damit Gott uns errettet. Satan apresedaka na ye kaka. Satan versucht uns immer zu... Satan apresedaka mpo na kochange makambo. Satan schreitet immer Oyo aza na pouvoir ya kochange ein, makambo te. obwohl er hat nicht diese Macht, etwas Dieu zu verändern. est Dieu. Gott ist Gott. Nzambe nde moto abongisa nyonso. Gott hat alles yango monaka na vi ya bana na Nzambe. Deshalb sehen wir in den Leben der Kinder ntango Gottes, benediction ozoko annonce koya wenn die Segnung annähert zu kommen, etindaka vana yango ya benediction. dann bringt Na die moment Segnung wana, der Segnung mit. In diesem Satan Moment anga adevansaka. schreitet Satan vor. aya kotia bakale. Er setzt aya Hinderungen. koluka devie yo na bamakambo ya mabe. Er kommt mit Ablenkung, po ayebi ke benediction moko ezwa liboso na weil ye. er weiß, dass eine Segnung auf dich eza na zukommt. bana na Nzambe ebele Es gibt viele Kinder Gottes, baperde babenediction na Nzambe sie haben Segnungen verloren, na kozanga kocomprendre weil sie nicht verstanden haben. ke ntango pasi ezoya makasi Weil wenn es schwierige Zeiten benediction nde auftreten, ezoya na nsima. danach folgt die Segnung. tolobaka ngo na makani na maloba Wir sprechen es aus, me tokokaka ngo te ntango esalemaka. aber wir halten es nicht auf, wenn es passiert. bible ezorepete yango. Die Bibel wiederholt. eza benediction eza lokola douleur ya enfantement. Die Segnung ist so wie ein Schmerz, mwana alingi abotama Geburt. ntango pasi ezoya Wenn die Schwierigkeiten yeba ete ezokoannonce benediction moko. dann solltest du wissen, dass die Segnung me darauf biso folgt. ntango pasi ezoya makasi ntango mpe tosendaka. Aber wenn die Schwierigkeiten so stark auftreten, nawumeli mingi na pasi na lendi. dann werden die schwach. nawumeli na kolela na lendi. Ich habe so lange gelitten, ich bin schwach jetzt. okoma oluka siko banzela Und jetzt suchst du andere oyo ya Wege, malamu te. die nicht so gut für dich sind. Or la bénédiction est proche. Obwohl die Segnung ist nah. Alléluia. Bible elobi Die Bibel sagt, nyonso ezalaka mpo na nini? warum ist das? tokomprenaka te. Wir verstehen nicht, ntango bénédiction ezoya wenn die Segnung sich nähert. eza ndenge eza conçu na lola eza ndenge ebomisami na likolo. Es ist so, wie es im Himmelreich steht. siko diable Also der Teufel, atindaka bemisere na ye er, ayebi yako kolongola bénédiction te na vi na yo. er weiß, dass er die Segnung nicht auf sein Leben eza kaka mpo na hat. eloko moko Aber es ist nur aus einem Grund, mpo oyo ozala attentif te ya kosimba bénédiction wana. damit du nicht aufmerksam bist, diese Segnung zu erhalten. moni moma oyo Bis in diesem Moment ya Pâques. im Ostern, Pâques eza fete ya délivrance. der Ostern ist, Pâques eza moment ya délivrance. Ostern ist der Tag der Befreiung. Pâques elingi olakisa délivrance. Ostern bedeutet Befreiung. donc Pâques ebandaka na Égypte Es hat in Ägypten ezalaki moment ya délivrance. es war ein Tag der mpo Befreiung, bana ya Israeli babima na Égypte. damit die Kinder von Israel aus Ägypten gehen. ntango yesu asakrifie fine na croix Als Jesus sein Leben am Kreuz ezalaki na Pâques das war ein mpo te Ostern, biso tozala délivre. damit wir befreit werden. Alléluia. ezalaki moment Pâques Es war der Moment an Ostern, mpo na kosikola biso. um uns zu befreien. siko eloko ezalaka très important Und das Wichtige moment daran, oyo dieser Moment, nzambe azokobongisa
dass der Herr vorbereitet diable azokota baréunion mpe und Satan bereitet. juda akekota baréunion Judas hat sich vorbereitet. bayekoli oyo bazalaki na yesu sans le savoir Die Jünger, ohne zu wissen, mondisaka bana na nzambe mingi es gibt viele Kinder Gottes, bamoma oyo diese Momente, bazokotela baréunion sie versammeln bazosala sich, makambo na vie na yo sie tun etwas für dein yo moko Leben, innocent aber du und als yo moko Unschuldiger, distrait du, na kosepela na distraction und in diesem Moment sind wir auch Kinder Gottes, die sehr abgelenkt sind. bible elobi Die Bibel ntango sagt, juda als Judas akeba basole sacrificateur zu den Schriftgelehrten bapierre bajacques bajean bazalaki distrait sie waren epe abgelenkt. yesu ozolobana bango prion Obwohl Jesus zu Po ihnen te tango sagte, eza mabe. weil die Zeit ist schlecht. evenema moko monene ezokosalema Eine Erhebung. ase moment na badisiple bazalaki ya kolala Und in diesem Moment waren die Jünger auch am Schlafen, po te bakomprenaki moment te weil sie haben diesen Moment nicht verstanden. to bazalaki kolala Also sie waren am oyo Schlafen, ezalaki moment na bango ya délivrance obwohl es war der Moment der Befreiung für sie. moment moto azalaka délivre Dieser Moment der nalobi malamu Befreiung. eza moment oyo mpasi eyaka makasi Ich sage, das ist ein Moment, wo sehr eza moment oyo stark souffrance eyaka makasi wo das Leid sehr stark ist. eza moment moto azalaka délivre Es ist ein Moment, wo jemand befreit omoni wird. pake Wisst ihr, Ostern, soki topesango signification biso bandimi wir müssen es eine Bedeutung geben, wir als Gläubiger. donc soki tokopesa pake signification Wenn wir dem Ostern eine Bedeutung geben, tokomona signification ya pake na bavi na biso dann werden wir die Bedeutung an pake eza Ostern fete ya vermitteln. nzambe Ostern ist ein Fest donc Gott. tokopesa ngo signification Und wir werden es eine Bedeutung geben na kosala basacrifice na moment wana durch Taten, die wir im Moment liegen. yango tolobi topesi communiqué Deshalb, wir haben eine Ansage gegeben, vendredi Freitag, samedi tozala na Samstag, prière werden wir ein Gebet haben. na moment ya pake Während des Ostern. vendredi eza férié Freitag ist ein samedi Feiertag, eza samedi Samstag ist einfach Samstag. tokobondela vendredi Wir werden Freitag Jeune prière. beten, Fasten tokofongola na Gebet. pokwa Wir werden am Samedi, Abend Jeune prière. öffnen und Donc, on en a Samstag pas, quoi. Fastengebet und werden es auch am Abend wieder öffnen. alleluya Amen. tokopesa programme ya kobondela Wir werden ein Programm des Gebets herausgeben. tokobondela na ntongo Wir werden morgens tokobondela na beten, midi wir werden mittags Wunder. beten, 15 heures wir werden um 15 Uhr tokobondela beten, 18 heures wir werden um 18 Uhr beten. vendredi wana An diesem Freitag. topemi Dann werden wir uns tokolamuka na ruhen minui und dann werden wir um Mitternacht oba kozala ndako aufwachen. na minui olamuki Dort, wo du zu Hause bist, tokobondela Mitternacht minui wachst ti du 2 auf. heures Wir werden von Mitternacht bis um 2 Uhr nachts beten. alleluya Amen. na priere esenga ata mosusu basacrifice Die Gebete verlangen nach Aufopferung. priere moko ya sacrifice minui kata pongi Um 0 Uhr tokobondela sind wir nzambe wach, wir werden dem Herrn ti beten. 2 heures du matin Bis 2 Uhr nachts. tolali Wir werden schlafen. tolamuki na 6 heures Danach werden wir um 6 Uhr tobandi su aufstehen. priere Dann fangen wir wieder mit dem mpo na samedi für ndenge Samstag. tobondela vendredi ndenge mpe tobondela samedi So wie wir Freitag beten, werden wir auch Samstag beten. nayebi te soki olandi programme Ich weiß nicht, ob du das tokotiamo na page église Wir werden es auf der Seite der Gemeinde mwana nzambe zala attentif Kind Gottes sei priere wana eza mpo na nga te Das Gebet ist eza mpo na für dich. église te Es ist nicht für die eza mpo na Gemeinde. yo Es ist für den Mann. yo ozalaki kolala Du warst am Schlafen. juda akei Judas ist gegangen. bayekoli bazolala Die Jünger waren am ake Schlafen. koteka yesu masiya Er hat Jesus Messias soki yesu verkauft. azala nzambe te Wenn Jesus nicht Gott wäre, ndeleyaki kosan sortir te na situation dann hätte er sich nicht aus dieser Parce Situation qu'il était herausholen Dieu. können, weil er Gott po te war. fale volonté na nzambe ekokisama Weil der Wille des Herrn hätte soki geschehen talinga sollen. kosan sortir te Sonst könnte er sich nicht mehr daraus. amen Amen. tokotanga mokanda na neemi Wir werden im Buch Nehemia lesen. tokotanga neemi Wir werden Nehemia lesen, 6 Kapitel 6. totaki neemi 6 na 7 Wir werden Nehemia Kapitel 6, 1 bis 7 lesen. Sanballat, Tobia, der Araber, Geshem und unsere übrigen Feinde erfuhren, dass ich die Mauer fertig gebaut hatte
und dass in ihr keine Lücken mehr war. Allerdings hatte ich damals die Torflügel noch nicht in die Tore eingesetzt. Da ließen Sanballat und Geshem mir sagen, komm, wir wollen uns in Kephirim in der Ebene von Ono treffen. Wir hatten aber Böses gegen mich im Sinn. Ich schickte Boten an sie mit der Antwort, ich arbeite gerade an einem großen Werk, darum kann ich nicht kommen. Die Arbeit würde stocken, wenn ich sie verließe und zu euch käme. 4-mal schickten sie mir die gleiche Einladung und jedes Mal gab ich ihnen die gleiche Antwort. Da schickte mir Sanballat in gleicher Weise zum 5. Mal seinen Diener. Er brachte einen unverschlossenen Brief, in dem stand, unter den Völkern geht das Gerücht um und Geshem bestätigt es, dass du mit den Juden einen Aufstand planst. Deshalb baust du die Mauer auf. Und du willst, wie man sagt, ihr König werden. Du sollst auch Propheten bestellt haben, die in Jerusalem von dir sagen und ausrufen sollen, Juda hat einen König. Solche Gerüchte werden aber dem König zu Ohren kommen. Darum komm jetzt, wir wollen zusammen beraten. Amen. Je n'avais pas encore posé les bâtons des portes lorsque Sanballat, Tobija, Geshem, l'Arabe et nos autres ennemis ont appris que j'avais reconstruit les murailles et qu'il n'y restait plus de brèches. Alors Sanballat et Geshem m'ont fait parvenir ces messages. Viens, ayons une entrevue ensemble dans le village de la vallée d'Ono. Ils avaient l'intention de me faire du mal. Je leur ai envoyé des messagers avec cette réponse. J'ai une grande tâche à accomplir et je ne peux pas descendre là-bas. Pourquoi le travail devrait-il être interrompu pendant que je l'abandonnerai pour vous rejoindre? Ils m'ont adressé 4 fois la même demande avec toujours les mêmes réponses de ma part. La 5e fois, Sanballat m'a fait parvenir ce message par son serviteur. Celui-ci tenait une lettre ouverte où il était écrit: on raconte parmi les nations, et Geshem affirme que les Juifs et toi, vous avez l'intention de vous révolter et que c'est la raison pour laquelle tu reconstruis le muraille. D'après le rumeur, tu vas devenir le roi. Et tu as même établi les prophètes pour le proclamer roi de Juda à Jérusalem. Maintenant, le roi va avoir connaissance de ce rumeur. Viens donc et tenons conseil ensemble. Amen. Amen. Nani ndo bana nzambe awa. Folge das Wort. Bibelo Die bi Bibel sagt, awa hier, Nehemi nzambe asimbi na motema der Herr hat sie im Herzen akende gelegt, kokonstruire miraille ya Jerusalem ebukanaki. dass sie die Mauer von Pour Jerusalem comprendre bauen malamu. sollte. Wana Damit sie Israel verstehen, bazalaki déporté. die Kinder von Israel waren Bazalaki na asile. Bazalaki na asile. Sie waren in Asyl, ja, Asyl. Also sie waren im Asyl. Bazalaki na asile. Sie waren im Asyl. Donc oyo batikalaki na Jerusalem Und die in Jerusalem geblieben sind, bazalaki na souffrance tellement sie hatten große Schwierigkeiten. Nehemi mpe azalaki na asile. Nehemie, wo sie war in Mpe abandaki kosala dort wo sie gearbeitet ayoki hat, sango hat sie die Nachricht ke mboka na gebracht, yo kuna dass ihr epai Land, otika was du verlassen hast, oyo batikala kuna baza na pasi koleka die dort geblieben sind, haben solche bazonyokoma Schwierigkeiten. koleka. Sie werden so gequält. Miraille ya Jerusalem ebukana Die Mauer von Jerusalem war kaputt. to baza na insécurité Sie waren in Unsicherheit. baza koboma bango mpe konyokola bango. Man hat sie getötet und man hat sie gequält. Nehemi abandi kolela Nehemia fing an zu weinen. asengi nzela na roi ya Babylone. Sie hat um den Weg an den König gefragt. Roi ya Babylone alobi Der König von Babylon sagte, kende gehe, o reconstruire miraille ya mboka na yo. baue die Mauer deines Landes. Amen. Amen. Ntango
azongaki Und als sie zurückkehrte ake kokuta désolation na mboka na ye pasi na mboka na ye und hat Schwierigkeiten in ihrem Land aufgefunden. azwi bato babandi koreconstruire miraille Sie hat welche aufgesucht, sie haben die Mauer angefangen zu bauen. donc miraille kuma epene ya kosila Und als die Mauer fast fertig war, baennemi bango bandimaki teke miraille wana bako koreconstruire yango. die Feinde hätten nicht geglaubt, dass die Mauer... L'amour de Dieu est plus que miracle. Die Liebe des Herrn ist größer als ein Wunder. L'amour de Dieu est plus que miracle ozoluka. Die Liebe des Herrn ist größer als ein Ndeko Wunder. linga kaka nzambe. Du solltest den Herrn lieben. Miracle ozoluka na vie na yo. Das Wunder, was du suchst, Miracle in deinem ozoluka na Leben. ndako na yo. Das Wunder, was du suchst, Soko in lingi deinem kaka Zuhause. nzambe. Wenn du den Herrn Okomona liebst, ngo kutu eza eloko pamba dann miracle wirst du wana. merken, dass dieses Wunder nicht so wichtig ist. Abraham alingaki nzambe. Abraham liebte Gott. Malgré vie na ye. Auch wenn er auf Na sein mwasi Leben ne guckt. Sarah sa mwana. Oder ihre Frau Sarah, die ohne Kind. Alingaki nzambe. Er liebte Gott. To Bible lobi Die Bibel sagt, nzambe alingaki Abraham. der Herr liebte Abraham. À travers cet amour là, Durch diese Liebe nzambe aelevaki Abraham. hat der Herr Mpe Abraham bapromese gelobt. nyonso nzambe aloba na Abraham. Und alle Versprechungen, die er zu Ti Abraham lelo gehalten aza hat, te me na bana na ye ekokisamaka kaka. bis heute Ey, er guck, lebt wie nicht, sag mal, aber Kaka. auf seine Kinder kommt es herab. Po te nzambe Abraham alandaki miracle te apesaki nzambe bolingo. Weil Abraham, er wollte kein Wunder, er hat den Herrn die Liebe geschenkt. Alléluia. Amen. To bâtir ba vie chrétienne na biso. Wir sollten unser Ndenge Christenleben Nehemi bauen. atongaki miri ya Jérusalem. So wie Nehemia die Mauer von Jerusalem Ona gebaut eza hat. important makambo na koloba. Es ist wichtig, was ich sage. Moni bato nyonso bakima l'église. Wisst ihr, alle, die von Gemeinden gegangen sind, Batongaki ba vie chrétienne na bango malamu te. sie haben die Leben im Christentum nicht gut gebaut. Eza na bato ebele. Es gibt viele Bakoma mpe Leute, basali na nzambe. die sind zu Diener Gottes Me batonga geworden, ba vie chrétienne na bango malamu te. aber sie haben im Leben im Christentum nicht gut gebaut. Surtout bana bazokotama na église. Vor allem die Kinder, die in der Gemeinde geboren werden. Loble bokomona ye mpe bolingo bokomisi ye mpe paster. Morgen seht ihr sie als Pastor oder Akomi Pastorin. paster. Sie werden zum Me Pastor. atonga nanu vie chrétienne na ye te. Aber sie haben ihr Leben im Ebanda Christentum nanu nicht te atonga gebaut. ngo mpe kutu nanu te. Es hat noch nicht angefangen und sie haben es auch nicht mal gebaut. Alléluia. Amen. Donc faut kotonga vie chrétienne. Du musst das Leben im Christentum bauen. Po beltemperi ntango ekoya. Weil wenn Bekämpfungen kommen, Ozala protégé. dass du beschützt bist. Bible elobi Nehemi. Die Bibel sagt Nehemia, Sabala na Tobisha bakombataki bango. ihre Feinde haben sie bekämpft. Mais Nehemi aperseveraki. Aber Nehemia hat Po ayebaki nini durchgehalten, bakosala. weil sie wusste, was sie taten. Basabala na Tobisha bautilize meme baprofetesi ya ntango wana. Ihre Feinde haben sogar die Propheten Bafuti ausgesucht. baprofeti mbongo. Sie haben Propheten mit Geld Baprofetize makambo bezahlt, lukuta mpona Nehemi atika chantier. falsche Prophezeiungen für Nehemia auszusprechen, damit sie aufhört zu Mais Nehemi bauen. asedaki te na baprofesi wana. Aber Nehemia hat nicht auf diese Yango Prophezeiungen yo nde gehört. motolandaka baprofesi ya lukuta po esepelisaka yo. Deshalb du folgst falschen Prophezeiungen, damit sie dich Po erfreuen. profesi wana ebimi na likambo moko yo olingi. Weil diese Prophezeiung kommt dann, worauf, was du Kaka la haben même möchtest. prophétie yango euti koboma yo. Und genau dieselbe Prophezeiung wird dich sogar Po zerstören. baprofesi ebele eza piège ya diable. Weil viele Prophezeiungen sind vom Teufel. Alléluia. Amen. To bible lobi Also die Bibel sagt, Nehemi asedaki Nehemia te. hat nicht nachgelassen. Atongaki ti miraille ya Jérusalem ezala bien bâti. Sie hat die Mauer wirklich bis zum Ende gebaut. Bandimi faut bazala bâti na église. Die Christen sollten bauen in der Gemeinde. Bandimi faut bazala bâti. Fondez l'église. Bauen in der Gemeinde. Donc, on est l'église. Wisst ihr, die Gemeinde, L'église. Ntango to église, wenn wir in die Gemeinde kommen, tokoteya bâtiment te. dann predigen wir nicht Doch, über der das Haus. Haus. Wir predigen über einen Mensch. Yesu alobi, Jesus sur sagt, cette pierre je bâtirai mon église. auf diesen Stein L'église baue ezalaki ich nanu meine te. Gemeinde. Die Gemeinde gab es noch nicht. Halleluja. Amen. Nsima nango, Danach, tala mosala pierre asalaki. schaut, was für Werke Petrus Nzambe getan azotia hat. église kati na mutu. Der Herr hat die Gemeinde in einen Menschen Po gesetzt, mutu atonga nde église. damit jemand die Gemeinde baut. Ntango oye na église, Wenn du in die Gemeinde yebe kommst, nzambe atindenga na église wana mpona kende kotonga église wana. dann solltest du wissen, der Herr hat dich in die Gemeinde geschickt, damit du diese Gemeinde baust. Po otonga église oyo, Und damit du diese Gemeinde bandana aufbaust, kotonga vie na yo. fange erstmal an, dein Leben aufzubauen. Vie na yo ezala tout d'abord bâti. Dass dein Leben erstmal aufgebaut Na liloba wird na nzambe. durch das Wort Gottes. Linga nzambe. Liebe den Se Herrn, sacrifie na liloba na nzambe.
opfere dich für das Wort Gottes. à travers la kotonga vie na yo, Und durch den Weg, dein Leben nsima yo aufzubauen, koyeba kocontribue l'église. dann wirst du wissen, in der Gemeinde beizutragen. tokotia protocole Stehen wir auf und bitten wir dem Herrn. ntanso oyo okanisaki Deswegen danke ich dir, Seigneur, Herr. na confiance semaine tozoba na maboko na yo. Ich lege die beginnende Woche in deinen Händen. Pambola bana na yo. Segne deinen Kindern, Seigneur, on a toi ça malade. alle die krank sind. Opesa ye santé au nom de Jésus.